Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Super Hostile Map Legendary. Ich habe gerade meine neue Rüstung, die ich da noch gelagert habe, angezogen und wir haben das letzte Mal in der Super Happy Awesome Box of Fun recht viel Spass gehabt. Und jetzt habe ich auch Lust, um die knuffigen Häsli voller Freude zu treffen. Ich habe keine Ahnung, wo der Gast hockt. Ist auch gerade noch egal, solange er uns nicht abschiesst, oder? Gehen weg von meinem Sicherheitsgeländer. Alright. Das Geländer würde ich gerne gerade noch bis vorne machen. Die werden zwar gesprengt, die Sandstone, aber das ist egal, das ist besser als gar nichts. Vor allem wenn es muss schnell gehen, kann ich an der entlang sprinten und um das geht's mir ja. Sonst müsste ich ein Dach machen und alles, dass die mich nicht sehen. Okay, es kommt noch nichts rauszukriechen. Da hat er auch wieder Supplies hergestellt. Hat wahrscheinlich nichts Wichtiges drin. Oh wow, Torches. Ja, man soll extra Torches her tun, aber ich habe eh recht hell. Aber er ist nett. Er will, dass man Videos darüber macht. Er findet es ja geil, dass er selber kann schauen kann, wie wir sterben. So, gerade andersrum machen da. Ja, of course. Of course, Vexi. Sind es jetzt zwei? Ja, shit. So, ich will. Oh, ein Creeper. Ihr dürft gerne gerade alle reingumpen. Genau, danke. Ihr macht ja so super ohne mich. Spider! Ich knock die back. Ja, das ist glaube ich ein bisschen zu viel Knockback. Normal Schwert lange da gerade. Alright. Ah. Es ist so tricky, ich sag's euch. Zum Glück noch ein paar mehr da. Gefährlich, gefährlich, dass ich jetzt da unten stehe, aber es geht noch, hä? Ja, gell. Ja, gell. Gesicht. Ich glaube, eben an die Spawners dort hinten komme ich gar nicht erst her. Oh. Oh. Geht einfach runter. Wie machen wir denn das, dass die Spinnen nicht immer durchkommen? Ja, ich habe eine Idee. So, machen wir das so. Okay, Creepers. Sehr schön, die Spinnen haben runtergeschupft. Ah. Jetzt lass mich Fackel ersetzen. Spinne! Ah, wie machen wir das, Gottfriedli? Nein! Ja, so sicher nicht. So sicher nicht. Wieder von Anfang an. Das stört mich. Also, ich brauche da Spinnensicherung und da. He? Okay. Das mal warten wir, bis wir Creepers holen. Meine Blöcke gehen gleich wieder raus, wie es aussieht. Du darfst runterfallen. Ah, kannst nicht mehr, bist zu dick. Ja, dann muss man etwas anderes einfallen lassen. Nein, Pigman, gegangen weg. Oh. What's that? Was soll das? Einfach zerstören. Einer dran hat's nicht, okay. Gönnt ihr wieder weg? Of course. Gut, machen wir halt nur einen Weg. Oh! Oh, ich glaube gar nicht, wie fest mich das anschießt gerade. Okay, da gehen wir auf Nummer sicher. Ja, of course. So. Alright. Ach, nice erhöhen. Ja, komm. Baublöcke muss ich sowieso holen. Ah, geht weg. Zombies und allerlei anderes Gefleuche. Weg mit euch. Ja, ist ja gut. Oh, hey, Leute, ich drehe so durch. Aber wir kommen voran. Wir kommen voran. Ich muss einfach geschwind neue Blöcke holen. Okay, ich bin ein bisschen weitergekommen. Jetzt gefunden, ich mache einfach mal ein bisschen weiter. Wir müssen ja nicht gerade alles sehen. Da zublöckeln. Oh, Rein. Muss da irgendwann noch die Zeiten wechseln. So, perfekt. Nein. Alright. Könnt ihr da mal alle ein bisschen brennen? Da muss ich auch noch irgendwie drüber kommen. Zum dort oben, schaut, dort oben können wir das Spinnen noch nicht sehen. Ja? Ja, da gleich rasch zu. Zu blocken, das wäre vielleicht nicht schlecht, hä? Da auch. Und da noch. So. Jetzt. Jetzt können wir da mal weiter schauen, hä? So. Sehr schön. Sind wir mal einen Schritt weiter. Dazu ist wirklich nichts mehr dahinter, oder? Ich komme ja gar nicht rein. So. Schon wieder alles weg. Ey, das gibt's doch nicht. Es ist schon wieder alles weg. Ey. Also theoretisch kann man jetzt die Blöcke wieder wegnehmen, die ich nicht mehr brauche, weil ich schiesse mich auch schon wieder zurück. So. Okay, gut. Naja, es muss gehen. Gut, wie sieht's da einen aus? Mann, Mann, Mann. Dann noch dasselbe her. Gravel, wenn wir gerade mal runterstürzen. So. Zack, an die Wand. Okay. Spider. Sind wir in der richtigen Richtung oder gehen wir auf die falsche Seite? Das ist jetzt noch die andere Frage. Auf jeden Fall werden wir unserer Strategie treu bleiben. eine schlechte Idee gewesen, hä? Gib mir das. Nein! Oh. Ja, ist ja gut. Ich hab's begriffen. Zombie. Ciao, ciao. Jetzt sehen wir mal, wie das ist, wenn man immer im Weg seine Map, im Weg seine Traps hineinläuft. Gut, das wär's wieder. Ich muss schon wieder Blöcke holen. Ich könnte es sparsamer machen, wenn ich immer wieder ein paar Löcher freilasse und so, aber ah, ich hole mir einfach wieder viel, viel Blöcke. So, ich sehe es gerade wieder da. Ah, Moment, ich habe noch 20 im Inventar gefunden. 20 Blöcke habe ich im Inventar gehabt. Ah, Spinne! Schlechte Idee gewesen, hä? Wie kommen wir da besser vorwärts? Aber ja, nein, ich sehe keinen besseren Weg. Es geht einfach nicht anders. Ausser, wenn wir den Gravel würden ziehen lassen. Ja, nein. Nein, nein. Darf ich mal den Gravel aktivieren, bitte? So Egoisten sind's. Elende. Oh! Hey. Halleluja, endlich. Alright. Wie sieht's dort aus? Noch mehr, noch mehr. Noch mehr. Das gibt's doch nicht. Ja. Ist gut. Ich hol Blöcke. Alright. Bin wieder ein bisschen weitergekommen. Ich hab gedacht, ich schneide mal ein bisschen etwas raus. Einfach, dass es auch nicht zu langweilig wird für euch. Ich habe übrigens die Spinne jetzt auch dort oben eingesperrt. Die meisten einmal. Ich weiss nicht, wie viel das noch rumschwirrt. Ja. Schon gedacht, dass du noch kommst. Aber ich habe Progress gemacht. Nur auf das kommt es drauf an. Knockback FTW. So. Jetzt hätte ich aber gerne gleich noch so. Ein sicherer Rückweg. Genau wegen so einzelnen Spinnen wie der dort. Nein! Whatever. Muss es halt ohne das Feuerzeug gehen. Und ich habe eine ganze Doppelkiste voll. Also von dem her, an dem liegt das Problem nicht. Ah ja. Schnell, schnell, schnell. So, jetzt wäre das Feuerzeug halt cool, aber ja, kann es halt nicht. Ich brauche sowieso jetzt eine neue Rüstung, neue Dings, neues zu essen, alles neu. Und da holen wir grad Feuerzeug. Man! Ich brauche neues alles. Creepers! Können wir mal aufhören zu spawnen, bitte? Alright. Ist ja cool. Jetzt probiert euch doch gegenseitig. Okay. Wieder einen Schritt weiter. Da ist noch der andere Eingang wahrscheinlich. Hä? So wie es aussieht, ja. Dann machen wir da einfach zu. Und sind jetzt da. Oh Lord. So können wir auch, hä? Ich habe ein bisschen Angst. Aber ich sehe so keine Mobs. Mhm. Ein Irrgarten, ich hasse es. Hä? Oh Mann. Wo sind die Häsli? Wegs? Hä? Ja, komm. Probieren wir noch da hoch zu kommen. Ich nehme alles, was ich noch dabei habe. Passiert einfach nichts. Oh. Doch hat's etwas. Creepers. Oh. Glück gehabt. Lapis, hä? Da kann ich grad wieder Blöcke brauchen. Lustig, wie sie mich amigs nicht sehen, wenn ich da oben stehe. Oh snap. Alright. Ich muss zurück. Ich muss go Waffen holen, go Essen holen, go alles holen. Ich habe gerade gesehen, es gibt noch jenste andere Gänge, aber der sieht mir am vielversprechendsten aus, ehrlich gesagt. Können wir grad die wegnehmen? Muss ich nicht unbedingt auch noch haben, die Creepers. So. Gut. Und jetzt. Oh Lord. Das Feuerzeug habe ich vergessen. Von wo spawnen die einfach in der Decke? He? Wie machen wir das? Machen wir oben drüber. Tönt für mich fast am besten so. Ah, jetzt bin ich gerade verdammt verschrocken und gedacht, ich bin's gsi. Licht in die Geschichte bringen. So sieht das aus. Alright. Stay cool, bitches. Ich hätte so gerne ein Feuerzeug gehabt. So gerne. Ja, kriegt doch einfach gegeneinander. Genau so. Oh, meine Rüstung geht jetzt nicht kaputt. Alright, also ich komme vor allem da raus. He? Ich brauche da mehr Licht. So. Okay, Grube. Was ist echt das für eine Wand? Einfach für Blöcke oder wie? Ah, ja, wahrscheinlich. Oh, Halleluja. Ja, das habe ich eben gedacht. Wir gehen sowieso zuerst runter. Spinnen sind wo. Es ist so gefährlich. Ich will nicht dort runter. Ich will nicht. Aber ich muss. Hey, ich habe schon das Gefühl, am ersten ist dort unten die Wolle, oder? Meint ihr nicht auch? Oder ist sie dort oben drin? Ah, jetzt gehen wir zuerst runter schauen. Ja, das sind nur Pressure Plates und Dispensers. Ist eigentlich noch cool, die halten gleichzeitig auch das Skelett ab, zu mir zu kommen, oder? Also die Skelette dort oben. Jetzt wird's auch wieder gefährlich. Moment. So, machen wir das. Alles auf Nummer sicher. Alles. Yes! Oh oh. Hat sich dort noch etwas Brauchbares drin? Würde ich noch gerne rasch schauen. Und sorry für den langen Part. Aber ich habe gefunden, ich packe jetzt das mit der Wolle noch rein. Sackgesicht. Ah, seht ihr, was ich meine? Die helfen mir noch recht. Ich will noch gerne dort rein rasch schauen. Falls es etwas Interessantes hat, werde ich euch das zeigen und sonst sehen wir uns am Victory Monument. Halleluja, wollen wir wirklich noch schauen? Hey? Ja, ich glaube, ich muss schon. He? Boah, Leute, es ist so schlimm. Ich bin jetzt 4 oder 5 Mal da noch gestorben. Einfach indem ich immer wieder, jetzt habe ich da... Habe ich da zugemacht? Nein. Doch. Einfach indem mich eine blöde Spinne runtergekickt hat. Und ich dann dort unten voll gemeuchelt worden bin. Aber wirklich gemeuchelt. So schlimm. Ich muss den Part auch in 2 Teile schneiden. Er ist zu lang geworden. Ich konnte zum Glück die Wolle noch zurückholen. Und ich nehme jetzt mir mal alles Brauchbare mit. Also, es war so schlimm gewesen. Das tue ich einfach mal zurücktransportieren, weil ich kann es vorne besser brauchen. Noch mit viel auffüllen. Ah. Liebe Blöcke noch. Gut. Gib mir die noch. Und ich würde sagen, wir sehen uns jetzt beim Victory Monument. Ich mag da jetzt nicht mehr weitermachen. Ich habe gestern Abend, bis ich Rage quittet habe, habe ich weitergemacht. Ich habe jetzt komplett neue Ausrüstung, habe 2 neue Ausrüstungssets hier im Nether versteckt. Also das heisst versteckt, parat gelagert für dann, wenn ich es brauche. Genau so ist es immer passiert. Ich habe doch keine Ahnung, von wo die immer reinkommen. Egal, die stirbt jetzt und wir sehen uns im Victory Monument. Hallo zusammen, ganz kurz bevor der Part anfängt. Ich habe ihn leider müssen in 2 Teile splitten, er ist einfach zu lang geworden. Viel Spaß! Da sind wir, endlich! Mach da noch das Pirouettli. Juhu. Es hat sich also gelohnt, das Sprungbrett. Ah nein. Wo ist echt hellgrau? Weiß es nicht. Cave of Confusion hat der MCS Stuff gesagt, aber ich bin nicht sicher. Auf jeden Fall haben wir die blaue Wolle. Yes! Und ich stehe da hin. Jetzt fehlt eigentlich nur noch die zwei schwersten. Diamantblock und eine, die ich anscheinend verpasst habe. Ja, das müssen wir dann suchen. So, ich wünsche ganz viel Vergnügen beim selber Gamen und so und bis zum nächsten Mal. Peace!